Durango, Colorado, Ende September 1865. Überall in der Siedlung beeilten sich Familien, ihre Kaminfeuerstellen fertigzustellen, bevor der Winter hereinbrach. Doch ein Mann, Henrik Larsen, ein Steinmetz aus Norwegen, hatte gerade erst mit dem Bau begonnen. Die Nachbarn beobachteten mit wachsender Besorgnis, wie Larsen seine Feuerstelle in einem steilen, diagonalen Winkel positionierte und sie quer durch die Ecke schnitt, anstatt sie flach an eine Wand zu montieren. Das Design wirkte falsch. Es schien dem gesunden Menschenverstand zu trotzen und verbrauchte weit mehr Material als eine typische Feuerstelle. Larsens Ansatz erforderte fast 35% zusätzlichen Stein mit massiven Erweiterungen, die tief in beide angrenzenden Wände reichten. John Mitchell, der in der ganzen Gegend als erfahrener Zimmermann bekannt war, konnte nicht verstehen, was er da sah. »Eine Feuerstelle gehört flach an die Wand«, murmelte er, »nicht schwebend in der Luft wie ein unvollendeter Fehler.« Robert Carson, der in mehreren Bezirken für seine Maurerexpertise respektiert wurde, schrieb das gesamte Projekt als ausländische Dummheit ab, die einen echten Colorado-Winter nicht überstehen würde. Dann kam die Kälte. Der 18. Januar 1867 brachte Temperaturen von -22 Grad und sie blieben dort über 3 Wochen lang. Die brutale Kälte würde letztendlich 27 Leben in der Region fordern. Herkömmliche Feuerstellen konnten damit nicht zurechtkommen. Verzweifelte Familien begannen, ihre Möbel zu verbrennen, nur um warm zu bleiben. Mitchells Haushalt verbrannte in 9 Tagen 2,5 Klafter Holz und hatte trotzdem Mühe, Wärme zu halten. Währenddessen hielt Larsens ungewöhnliche Eckfeuerstelle sein Zuhause bei komfortablen 21 Grad, während sie nur 45% so viel Brennholz verbrauchte, wie seine Nachbarn benötigten. Die massive Steinstruktur strahlte über 14 Stunden lang Wärme ab, nachdem die Flammen erloschen waren. Welche alten Prinzipien hatte dieser norwegische Handwerker aus Skandinavien mitgebracht, die erfahrene amerikanische Baumeister nie gelernt hatten? Wenn du diese Berichte über vergessenes Wissen schätzt, das sich durch die Zeit bewährt hat, ziehe in Betracht zu abonnieren. Es gibt mehr bemerkenswerte Geschichten, die es zu bewahren gilt. Henrik Larsen arbeitete in der Septemberkälte, sein Seil straff zwischen 2 Wänden gespannt, die sich in einem rechten Winkel trafen. Die Hanfleine bildete eine Diagonale über den Eckraum und markierte eine Stelle, an der konventionelle Baumeister niemals einen Bau in Betracht ziehen würden. John Mitchell unterbrach seine eigene Arbeit, das Spalten von Dachschindeln, angezogen von der Neugier auf Larsens bizarres Projekt. »Das ist der sonderbarste Ansatz, den ich je gesehen habe, Henrik«, rief Mitchell, obwohl die Luft kühl genug war, um seinen Atem zu sehen. »Eine Feuerstelle sitzt an der Wand oder passt ordentlich in die Ecke, nicht schwebend im leeren Raum.« Mitchell hatte über 8 Jahre lang Hütten in ganz Colorado und Wyoming gebaut. Niemals hatte er gesehen, dass jemand eine Feuerstelle so positionierte, dass sie 2 Wände berührte, während sie wirklich zu keiner gehörte. Larsen blieb auf die Messungen konzentriert. Seine Hände trugen Narben von 13 Jahren Arbeit mit norwegischem Stein. Er justierte sein Seil, bis es die Ecke perfekt teilte. »In Bergen haben wir für Wärme entworfen, nicht für das Aussehen«, antwortete er mit seinem starken norwegischen Akzent. »Stein speichert die Hitze des Feuers lange, nachdem die Flammen erloschen sind. Eine Ecke bietet 2 Wände zum Speichern dieser Wärme statt nur einer.« Mitchell schüttelte den Kopf und kehrte zu seinen Schindeln zurück. In der Nähe
blickte Franz Hoffmann von seinem eigenen Fundament auf. Der deutsche Siedler hatte den Austausch mitgehört und ertappte sich dabei, wie er sich an etwas erinnerte, das sein Großvater einmal über bayerische Heizmethoden erwähnt hatte. Aber Hoffmann blieb still. An der Grenze bedeutete Weisheit, sich an bewährte amerikanische Techniken zu halten, nicht mit unbekannten ausländischen Konzepten zu spielen, die eine Familie in Gefahr bringen könnten, wenn der Winter kam. Ende September kam Robert Carson, der etablierte Maurer der Gegend, der seit 1868 Schornsteine in 3 Bezirken gebaut hatte. Carson tauchte auf Larsens Baustelle mit seinen professionellen Werkzeugen auf, Wasserwaage und Winkel in der Hand, Instrumente, die ihm Anerkennung als Autorität für ordentliche Steinarbeit eingebracht hatten. Was er vorfand, beunruhigte ihn zutiefst. Der Norweger hatte ein Fundament gegraben, das sich 20 Zoll tief in jede Wand erstreckte und eine enorme Steinbasis bildete, die wertvollen Hüttenraum zu verschlingen schien. Die Feuerbox würde mit 25 Grad zur Raummitte hin ausgerichtet sein, eine Ausrichtung, der Carson in 4 Jahren regionaler Arbeit nie begegnet war. Am besorgniserregendsten war die schiere Menge an Stein. Über 1700 Kilogramm lokaler Sandstein, was Larsen etwa 35% mehr an Material und Aufwand kostete im Vergleich zu einem Standardwanddesign. Der Mann verschwendet fast 35% zusätzlichen Stein und positioniert diese Feuerbox dort, wo sie zum Heizen nutzlos ist, beschwerte sich Carson an jenem Abend bei Mitchell und Hoffman. Norwegische Art passt nicht zu Colorado-Wintern. Ich habe 58 Feuerstellen in diesem Gebiet gebaut und jede sitzt ordentlich an einer Wand, wo sie hingehört. Larsen machte trotz der Zweifel der Gemeinschaft weiter. Jeden Morgen sammelten er und sein jugendlicher Sohn Erik Sandstein am Bach und wählten Stücke nach ihren Wärmespeichereigenschaften aus, anstatt des Kalksteins, den die meisten Baumeister verwendeten. Die norwegische Tradition erforderte spezifische Steineigenschaften, Dichte, Struktur und thermische Eigenschaften, die Erik lernte, durch Gefühl und Gewicht zu erkennen. Während Nachbarn ihre Feuerstellen in 4 Tagen nach Standardmustern fertigstellten, widmete Larsen 3 volle Wochen dem sorgfältigen Anwinkeln jedes Steins für die präzise Geometrie, die sein Design erforderte. »Warum bauen wir auf diese Weise, Vater?« fragte Erik, als sie die abgewinkelten Feuerboxwände positionierten. In Colorado geboren, aber mit norwegischem Bauwissen aufgewachsen, verstand der Junge sowohl amerikanische Grenzskepsis als auch skandinavische Ingenieurprinzipien. Larsen deutete auf die Steinmasse, die sich in die Eckwände der Hütte erstreckte. »Beachte, wo das Feuer sitzen wird. Während es brennt, trifft die Hitze beide Wandmassen gleichzeitig. Eine Standardfeuerstelle wärmt eine Wand unzureichend und verliert die meiste Wärme durch den Schornstein. Unsere Methode speichert Wärme in 1700 Kilogramm Stein und gibt sie dann allmählich die ganze Nacht über ab.« Er gestikulierte mit seinen Händen und demonstrierte, wie strahlende Wärme von der abgewinkelten Feuerbox in den Wohnraum zurückprallen würde, während sie gleichzeitig die thermischen Massen erwärmte, die in beide Eckwände eingebaut waren. Als Anfang Oktober kam, wurden etablierte Baumeister lauter in ihrer Kritik. Mitchell berechnete, dass Larsens übermäßige Steinarbeit ihm 3,5 Wochen gestohlen hatte, die er mit dem Sammeln von Brennholz oder der Vorbereitung anderer Winternotwendigkeiten hätte verbringen können. Hoffmann stellte in Frage, ob das abgewinkelte Design
gefährliche Zugprobleme verursachen könnte, die die Hütte mit Rauch füllen würden. Carson erklärte das gesamte Unterfangen für eine Verschwendung von qualitativem Stein, der versagen würde, wenn echte Kälte käme. Doch die mathematische Präzision von Larsens Arbeit deutete auf etwas anderes hin. Seine Feuerboxöffnung maß genau 60 Zentimeter breit mal 60 Zentimeter hoch, abgewinkelt, um 68% der strahlenden Wärme in den Wohnbereich zu lenken, gegenüber den 42%, die durch wandmontierte Designs erreicht wurden. Die thermische Masse reichte genau 20 Zoll in jede angrenzende Wand und schuf ein Wärmespeichersystem, das in der Lage war, Wärme äquivalent zu 3 Stunden aktivem Brennen zu speichern. Der Schornstein zog dank der natürlichen Luftströmungsvorteile der Eckposition mit 18% höherer Effizienz, was eine sauberere Verbrennung und geringeren Holzverbrauch gewährleistete. Hoffmann stellte eine ähnliche Anfrage und erkannte an, dass seine deutschen Holzrahmenbautechniken norwegische thermische Prinzipien integrieren mussten. Robert Carsons Bekehrung war vielleicht am bedeutendsten. Der regionale Maurerexperte gab öffentlich zu, dass ihm 4 Jahre professioneller Erfahrung Aussehen über Funktion beigebracht hatten. Jede Feuerstelle, die ich von nun an baue, folgt Henriks Prinzipien, verkündete Carson. Ich will nicht dafür verantwortlich sein, dass Familien frieren, weil ich zu stolz war, von norwegischem Wissen zu lernen. Im Frühjahr 1800 wurde Larsen zum gefragtesten Baumeister der Siedlung. Familien, die den Frost mit Standardfeuerstellen überlebt hatten, wollten norwegische Designs vor dem nächsten Winter. Nachbarn, die die Eckposition verspottet hatten, baten nun um exakte Nachbauten von Larsens Konstruktion. Der Terminkalender des norwegischen Maurers füllte sich mit Projekten in ganz Durango und umliegenden Siedlungen. Mitchells Umbau begann Ende März. Larsen überwachte den Abriss von Mitchells Standardfeuerstelle und erklärte, warum das ursprüngliche Design so dramatisch versagt hatte. Die wandmontierte Position bot minimale thermische Speicherung. Die Einwandheizung schuf ungleichmäßige Temperaturverteilung. Der Feuerboxwinkel schickte die meiste Wärme direkt in den Schornstein statt in den Wohnraum. Die Kalksteinkonstruktion absorbierte und gab Wärme im Vergleich zu Sandstein schlecht ab. Deine alte Feuerstelle wurde nach Grenzmustern gebaut, die in milden Wintern ausreichend funktionierten, erklärte Larsen. Aber diese Muster haben niemals anhaltende extreme Kälte vorausgesehen. Norwegische Designs gehen vom schlimmsten Wetter aus und konstruieren für das Überleben unter diesen Bedingungen. Mitchells neue Feuerstelle dauerte 4 Wochen bis zur Fertigstellung und folgte präzisen norwegischen Spezifikationen. Eckpositionierung in genau 48 Grad zu beiden Wänden, thermische Masse, die sich 20 Zoll in jede angrenzende Wand erstreckt, über 1700 Kilogramm sorgfältig ausgewählter Sandstein, Feuerbox abgewinkelt, um maximale strahlende Wärme in den Wohnbereich zu reflektieren, Schornstein positioniert zur Optimierung der Zugseffizienz. Hoffmanns Projekt integrierte Hybridelemente, die deutsche Holzrahmenbauweise, mit norwegischer thermischer Ingenieurskunst kombinierten. Das Ergebnis integrierte Larsens Steinauswahl und thermische Massenprinzipien, während einige traditionelle deutsche Strukturtechniken erhalten blieben, die Hoffmann schätzte. Die Kombination schuf ein Heizsystem, das Hoffmanns ursprünglichem Design überlegen war, während Elemente seines kulturellen Bauerbes bewahrt wurden. Robert Carsons berufliche Transformation erwies sich als am dramatischsten. Der Meistermaurer verbrachte Wochen damit,
mit Larsen zu studieren und norwegische Prinzipien zu lernen, die vielem seiner etablierten Praxis widersprachen. Carson stellte alles an seiner bisherigen Arbeit in Frage und erkannte, dass beruflicher Erfolg auf Aussehen und Reputation basiert hatte, statt auf echter Heizleistung. Ich dachte, Expertise bedeutet, bewährten Mustern zu folgen, reflektierte Carson. Henrik zeigte mir, dass echte Expertise bedeutet zu verstehen, warum diese Muster funktionieren oder versagen. Norwegische Maurer kennen Stein und Wärme auf eine Weise, die ich mir nie vorgestellt hatte. Bis Sommer 1863 integrierten 19 Hütten innerhalb von 50 Meilen norwegische Eckfeuerstellen, wobei Bauanfragen aus Siedlungen eintrafen, die Larsen nie besucht hatte. Die Technik verbreitete sich durch skandinavische Immigrantennetzwerke, die sich über Rocky Mountain Gemeinschaften in Wyoming, Montana und New Mexico erstreckten. Larsens Cousin Anders, nahe Santa Fe angesiedelt, erhielt detaillierte Pläne und Materialspezifikationen und begann die norwegische Feuerstellenmigration durch Bergregionen, wo Heizeffizienz Überleben bedeutete. Der Durango-Siedlungsrat erkannte Larsen im April offiziell an und ernannte ihn zur Überwachung aller zukünftigen Feuerstellenkonstruktionen in der Region. Die Position erkannte an, dass seine norwegischen Methoden während der Januarkrise mehrere Todesfälle verhindert hatten. Larsen würde nun Feuerstellendesigns inspizieren und genehmigen, bevor der Bau begann, um sicherzustellen, dass Familien nicht einen weiteren Winter mit unzureichenden Heizsystemen gegenüberstehen würden. Sein erstes offizielles Projekt beinhaltete die Neugestaltung des geplanten Gemeinschaftsgebäudes der Siedlung, wobei er die Standardzentralfeuerstelle des Architekten durch 2 abgewinkelte Eckeinheiten ersetzte, die in der Lage waren, den größeren Raum effizient zu heizen. Holzhändler berichteten im Sommer 1867 von erheblichen Änderungen im Brennstoffverbrauchsmuster. Die Brennholzverkäufe an Siedlungen im Durango-Gebiet waren um 32% im Vergleich zu den Durchschnittswerten vor der norwegischen Zeit zurückgegangen, was Tausende von Klaftern darstellte, die Familien nicht mehr für das Winterüberleben benötigten. Die wirtschaftliche Auswirkung reichte über individuelle Einsparungen hinaus. Die reduzierte Brennstoffnachfrage senkte die regionalen Holzpreise und gab gleichzeitig Holz für Bauprojekte frei, die zuvor durch Heizbrennstoffanforderungen verzögert worden waren. Larsens Dokumentationspraktiken, durch norwegische Tradition gelernt, bewahrten Konstruktionsdetails, die sich für zukünftige Generationen als unschätzbar wertvoll erwiesen. Sein Sohn Erik führte detaillierte Aufzeichnungen über Feuerstellenspezifikationen, thermische Leistungsmessungen und Brennstoffverbrauchsdaten und schuf eine Ingenieurdatenbank, die norwegische Heizmethoden unter Colorado-Grenzbedingungen verfolgte. Die Aufzeichnungen umfassten Steinauswahlkriterien, an Colorado-Tonvorkommen angepasste Mörtel-Mischverhältnisse und saisonale Leistungsvergleiche, die konsequente Überlegenheit gegenüber Standard-Grenzdesigns demonstrierten. Der Winter 1867/1868 bot zusätzliche Tests, als die Temperaturen für längere Zeiträume auf -15 Grad fielen. Larsens norwegische Designs bewältigten diese Bedingungen ohne Schwierigkeiten. Während Standardfeuerstellen in der gesamten Region Schwierigkeiten hatten, lebenserhaltende Wärme aufrechtzuerhalten. Die regionalen Baukosten sanken um 12 bis 28 Dollar pro Hütte, da die norwegische thermische Effizienz die Brennholzvorbereitungsanforderungen reduzierte
und Notheizungsmodifikationen eliminierte, die Grenzfamilien zuvor als wesentlich betrachtet hatten. Die Einsparungen stellten eine erhebliche wirtschaftliche Erleichterung für Siedler dar, die mit Subsistenzbudgets operierten und ermöglichten es Familien, Ressourcen in Vieh, Landverbesserungen und landwirtschaftliche Expansion zu investieren, anstatt in übermäßige Brennstoffvorbereitung. Moderne thermische Ingenieursforschung, die 1976 von der Rocky Mountain Heritage Foundation durchgeführt wurde, bestätigte Larsens empirische Ergebnisse durch kontrollierte Tests von rekonstruierten norwegischen Feuerstellendesigns. Forscher der Stiftung bauten Replik-Larsen-Feuerstellen unter Verwendung der Originalspezifikationen und Materialien und Maßen, die thermische Leistung gegen Standardheizsysteme der Zeit unter Laborbedingungen. Die Tests dokumentierten 2,6 Mal höhere Heizeffizienz, konstante Temperaturvorteile von 16 bis 20 Grad und Wärmespeicherung äquivalent zu 9 bis 13 Stunden aktivem Feuer. Die Ergebnisse validierten norwegische Ingenieurprinzipien durch zeitgenössische wissenschaftliche Methoden. Archäologische Beweise, die an Larsens ursprünglicher Durango-Stätte erhalten sind, liefern physische Dokumentation norwegischer Bautechniken, die an Colorado-Grenzbedingungen angepasst wurden. Die Colorado Historical Society unterhält die ursprüngliche Hütte und Feuerstelle, wo Besucher Larsens in Sandsteinblöcke gemeißelte Maurermarken, thermische Massenintegration, die sich genau 20 Zoll in Eckwände erstreckt, und Feuerboxwinkel, die mathematische Präzision demonstrieren, die durch traditionelle Handwerkskunst erreicht wurde, untersuchen können. Die Stätte stellt eines der wenigen intakten Beispiele norwegischer thermischer Ingenieurskunst dar, die auf amerikanische Grenzarchitektur angewendet wurde. Zeitgenössische passive Solar- und erdverbunkerte Hausbauweisen verwenden thermische Massenprinzipien, die identisch mit denen sind, die Larsen 1865 anwandte. Positionierung von Wärmequellen in Winkeln, die thermische Speicherung maximieren und gleichzeitig den Brennstoffverbrauch minimieren. Moderne Heizingenieure erkennen norwegische Bautechniken als hochentwickelte thermische Ingenieurskunst an, die Energieeffizienz durch traditionelles Wissen statt technologische Innovation erreicht. Larsens primitive Eckfeuerstelle nahm um über ein Jahrhundert die energiebewussten Baumethoden vorweg, die zeitgenössische Baumeister als fortschrittliches Umweltdesign betrachten. Die ultimative Rechtfertigung von Larsens norwegischen Techniken kam durch Überlebensstatistiken, die den lebensrettenden Wert traditionellen Wissens demonstrierten, das auf Grenzbedingungen angewandt wurde. Der Winter 1865 tötete 27 Menschen in 3 Colorado-Bezirken aufgrund unzureichender Heizung. Thermische Ingenieursanalyse legt nahe, dass norwegische Feuerstellendesigns, wären sie weit verbreitet gewesen, 75% dieser Todesfälle durch überlegene Wärmespeicherung und Brennstoffeffizienz hätten verhindern können. Larsens seltsame Eckfeuerstelle hatte nicht nur Grenzbauannahmen herausgefordert. Sie bewies, dass die Ablehnung traditionellen Wissens als primitiv oft nicht deren Unwissenheit offenbart, sondern unsere.